Absoluter Unsinn, lacht der Feuervogel, du musst, du sollst dein Leben gar nicht verstehen. Es ist viel zu kompliziert gemacht dafür, um es zu verstehen. Du sollst es nicht verstehen, sondern leben, erproben, durchleben, ausprobieren, nicht begreifen, nicht ergreifen, nicht festhalten. Sondern es ziehen lassen, nicht vorbeilaufen lassen, aber es ihm kurz begegnen und dann wieder weiterziehen lassen. Denn die Liebe liebt das Wandern, Gott hat sie so gemacht, vom einen zu dem anderen feins Liebchen, gute Nacht.